Jahre 1905 entstand ganz in der Nähe von Sirksdorf, direkt an der Ostsee, ein ganz besonderes Projekt. Erst Anfang der 70er Jahre fand man in einer kleinen, verschütteten Höhle die Überreste einer Modellstadt. Doch damals wusste man nichts davon, auch nicht, was die verfallenen Bretterbuden in der Nähe damit zu tun hatten. Nur wenige Zeitzeugen erinnerten sich, was es damit auf sich hatte. Der Anfang des vergangenen Jahrhunderts stand ganz im Zeichen der Amerika-Auswanderer. Tausende wollten in die neue Welt, wussten aber nicht, was sie erwartet. Alfred Ballin, der als Reeder die Auswanderung von Hamburg aus organisierte, wusste Rat. Er regte den Bau einer Modellstadt an, in der die Auswanderer auf ihr künftiges Leben in Amerika vorbereitet wurden. Weshalb diese Stadt ausgerechnet bei Sirksdorf entstand, ist eine ganz andere Geschichte. Schließlich, um 1973, wurden die Überreste dieser Modellstadt eher aus Langeweile wieder zu einer Westernstadt aufgebaut. Man war mit dem Ergebnis sehr zufrieden. Was man mit dieser Stadt nun aber anfangen sollte, wusste keiner so recht. Doch irgendjemand kam auf die Idee, diese Stadt in eine Art Freizeitpark zu integrieren. Damals eine neue Methode der Familienunterhaltung. Doch fehlte das Geld und das Material, bis irgendjemand auf die Idee kam, den Freizeitpark mit Legosteinen aufzubauen, die zu dieser Zeit in allen Kinderzimmern massenhaft herumlagen. Aus diesem ersten und einzigen Legoland außerhalb Dänemarks entstand 1977 schließlich der Hansapark, damals noch unter dem Namen Hansaland. Der Hansapark gehörte dann schnell zu den beliebtesten und besten Freizeitparks Deutschlands und wurde zum 10-jährigen Jubiläum 1987 in Hansapark umbenannt. Und, nicht zu vergessen, es ist der einzige Freizeitpark am Meer. Heute besteht das Gelände aus über 460.000 Quadratmetern Grundfläche und verfügt über mehr als 125 Fahrgeschäften und Attraktionen. Über 1,4 Millionen Gäste besuchen durchschnittlich jährlich diesen 5. größten Freizeitpark Deutschlands. 2007 erhielt der Hansapark sowohl vom TÜV Nord als auch vom Deutschen Kinderschutzbund ein Gütesiegel für den gesamten Park. Zu den absoluten Attraktionen des Parks gehört der Eurofighter Fluch von Novgorod sowie die Achterbahn Der Schwur des Kernern, der zusammen mit dem Silverstar die höchste Achterbahn Deutschlands ist. Außerdem erhielt der Hansapark im Jahre 2019 den Highlander, dem weltweit höchsten Girodrop Tower mit einer Gesamthöhe von 120 Metern und einer Fallhöhe von 103 Metern. Man kommt mit dem Auto bequem zum Hansapark über die Autobahn A1 aus Richtung Hamburg bzw. Lübeck oder aber direkt mit der Bahn.